Mol da. Top Ten Erich, der zukünftige Präsident und Weltherrscher, 80er Jahre Celebrity Tennistrainer, hat offiziell seinen Top 10 Minecraft Community Server eröffnet. Alle, die Teil von dem Top 10 Imperium werden möchten, müssen sich beim Top 10 Erich per Discord Message anmelden. Und natürlich gibt's auf dem Top 10 Minecraft Server Top 10 Regeln. Nämlich die Top 10 Gebote. Gebot Nummer 1. Am Top 10 Erich. Sein Wort ist gesetzt. Bei der Präsidentenansprache vom Präsidentenpult hat jeder anwesend sein. Ist der Top 10 Erich mal außer Haus, übernimmt sein persönlicher Bodyguard den Masterplan 07 das Gesetz. Gebot Nummer 2. Ehre deinen zukünftigen Präsidenten. Wird der Nationalhymne im Game gespielt, heißt das, der Top 10 Erich haltet der Rede im Gemeindesaal. Teilnahme ist dann Pflicht. Gebot Nummer 3. Respekt, sonst gibt's ein Backhand. Wer meint, er müsse rassistische oder sonst unpassende Sachen schreiben oder bauen, wird sofort bannt. Gebot Nummer 4. Mi casa e not su casa. Jeder baut seine Hütte in seinem Grundstück, wo er für sich ausgewählt hat. Im Top 10 Erich Imperium. Eingezäunter Bereich. Jedoch sind ihr unterirdisch, frei beim Bauen, solange ihr nicht die Höhle von einem anderen Mitspieler kaputt macht. Gebot Nummer 5. Du sollst nicht klauen. Auf dem Server sind Eigenbrötler willkommen. Heißt, das Material vom Mitspieler wird in Ruhe gelassen. Gebot Nummer 6. Wir sind eine Top 10 Community. Du bekommst Zugang zum Top 10 Minecraft Channel im Top 10 Erichs im Discord. Und es werden nur dort Minecraft Sachen besprochen vom Server. Gebot Nummer 7. Save the Planet. Abgeholzte Bäume müssen komplett abgeholzt werden und müssen im näheren Umkreis wieder gepflanzt werden. Es geht um unseren Planet und noch wichtiger, um den Top 10 Erichs sein Imperium. Gebot Nummer 8. Reparieren statt studieren. Wenn was vom Top 10 Imperium kaputt gemacht wird, zum Beispiel durch einen Creeper, wird das so gut und schnell wie möglich repariert. So nah am Originalzustand, wie es geht. Gebot Nummer 9. Es herrscht Ordnung. Felder, Maschinen oder Ähnliches müssen vom jeweiligen Besitzer eingezäunt und mit einem Schild beschriftet werden. Gebot Nummer 10.